Hallöchen und herzlich willkommen zu diesem hübschen Zickzackmuster mit geradem Rand. Für dieses Muster benötigt ihr eine Maschenanzahl teilbar durch 29. Damit ihr ungefähr wisst, wie viele Zacken ihr für euer Projekt braucht, schlagt ihr zuallererst mit eurer Wolle und Nadelstärke 29 Maschen an. Nachdem ihr dann eine Kette angeschlagen habt für euer Projekt, einmal durchgezählt, teilbar durch 29, beginnen wir dann damit, auf die letzte Masche den Daumen zu setzen, häkeln 3 zusätzliche Luftmaschen für ein Stäbchen, machen einen Umschlag und gehen in die Masche am Daumen hinein und häkeln in diese eine Masche 2 Stäbchen hinein. Der Anfang beginnt mit einer Gruppe oder einer Spitze, die nach unten zeigt. Das heißt, wir machen 2 Luftmaschen, einen Umschlag, gleiche Einstichstelle und nochmal 3 Stäbchen in diese eine Masche häkeln. Also im Grunde genommen häkeln wir eine Spitze jetzt nach oben, damit die Kante am Ende nach unten geht. Danach machen wir einen Umschlag, lassen 2 Maschen frei, stechen in die dritte ein und häkeln dort eine Gruppe aus 3 Stäbchen in diese eine Masche. Zwei Maschen freilassen und in die dritte eine Gruppe aus 3 Stäbchen. Wieder 2 Maschen freilassen und in die dritte eine Gruppe aus 3 Stäbchen. So haben wir nun die 3 Gruppen gehäkelt, die immer zwischen den Spitzen sitzen. Als nächstes kommt die Spitze nach unten. Wir lassen 2 Maschen frei, stechen in die dritte ein und häkeln eine Gruppe aus 3 Stäbchen. Und um die Spitze nach unten zu bekommen, lassen wir nun 4 Maschen frei. 1, 2, 3, 4 und stechen mit einem Umschlag in die 5. hinein und häkeln auch dort eine Gruppe aus 3 Stäbchen hinein und achten dabei darauf, dass die Masche sich nicht zu groß zieht, damit diese beiden Gruppen schön eng verbunden sind und später sich die Spitze hier nach unten bilden kann. Danach wieder einen Umschlag, 2 Maschen freilassen und eine Gruppe aus 3 Stäbchen in die dritte Masche häkeln. 2 Maschen freilassen, in die dritte Masche 3 Stäbchen häkeln. 2 Maschen freilassen und in die dritte Masche die dritte Gruppe häkeln. So haben wir auch hier dann wieder die 3 Gruppen zwischen den Spitzen fertig. Als nächstes brauchen wir wieder eine Spitze nach oben. Dazu lassen wir 2 Maschen frei, häkeln in die dritte Masche 3 Stäbchen, 2 Luftmaschen und noch einmal 3 Stäbchen in die gleiche Einstichstelle. Dann haben wir die Spitze nach oben fertig. Danach wieder 2 Maschen freilassen, in die dritte eine Gruppe aus 3 Stäbchen. Zwei Maschen freilassen und in die dritte Masche die zweite Gruppe aus 3 Stäbchen häkeln.
2 Maschen freilassen und die dritte Gruppe aus 3 Stäbchen häkeln. Zwei Maschen freilassen und nun brauchen wir wieder die Spitze nach unten. Wir häkeln eine Gruppe aus 3 Stäbchen, lassen 4 Maschen frei, stechen in die 5. ein und häkeln dort auch eine Gruppe aus 3 Stäbchen und achten dabei darauf, dass die Gruppen schön eng aneinander gehäkelt werden, sodass sich später die Spitze hier auch schön ausbilden kann. Danach wieder 3 Gruppen in die nächsten Maschen häkeln, 2 Maschen freilassen, erste Gruppe, 2 Maschen freilassen, zweite Gruppe, und 2 Maschen freilassen, dritte Gruppe, und danach kommt wieder die Spitze nach oben. Und ich bin hier am Reihenende angekommen. Das heißt, ich mache einen Umschlag, steche in die letzte Masche ein, häkel dort 3 Stäbchen hinein, 2 Luftmaschen und nochmal 3 Stäbchen in die gleiche Einstichstelle. Und habe somit Anfang und Ende gleich. Und das war nun Reihe 1. Kommen wir zur Reihe 2. Wenn ihr hier jetzt einen Farbwechsel haben wollt, nehmt ihr die neue Farbe, zieht diese durch die alte, zieht die alte Farbe zu, nehmt alle Fäden zusammen und häkelt die erste Luftmasche mit allen Fäden gemeinsam ab. Dann könnt ihr euch von den alten Fäden trennen. Häkelt dann mit der neuen Farbe nochmal insgesamt 3 Luftmaschen hinzu, denn wir brauchen insgesamt 4 Luftmaschen für den Anfang und für die gerade Kante. Beginnen dann mit einem Umschlag und gehen in die kleine Kette zwischen die beiden ersten Gruppen und häkeln dort 3 Stäbchen hinein, einfach um die Kette herum, 2 Luftmaschen und 3 Stäbchen, sodass wir direkt am Anfang die Spitze nach oben erhalten. Danach müssen wir die nächsten 3 Gruppen in die nächsten 3 Lücken häkeln. Wir gehen in die erste Lücke zwischen den nächsten beiden Gruppen und häkeln dort 3 Stäbchen hinein. Danach in die zweite 3 Stäbchen. Und in die dritte 3 Stäbchen. Nun sind wir an der Spitze nach unten angekommen, die hier noch sehr schlecht zu erkennen ist. Anfänger könnten sich bei den 4 Luftmaschen erstmal am Anfang die Marker hineinsetzen, denn diese Lücke hier mit den 4 Luftmaschen bleibt unbehäkelt, damit wir diese Spitze bilden. Daher häkeln wir jetzt hier in die Gruppe oder zwischen den Gruppen eine Gruppe aus 3 Stäbchen. Die Lücke mit den 4 Luftmaschen bleibt unbehäkelt und wir switchen direkt rüber zur nächsten Lücke, wo nur 2 Luftmaschen zwischen sind.
und häkeln dort auch 3 Stäbchen hinein und achten dabei auch hier wieder darauf, dass wir diese Masche schön eng aneinander liegen haben, damit sich hier halt diese Spitze bildet. In den ersten Reihen seht ihr natürlich noch nicht viel von der Spitze. Erst wenn ihr höher gehäkelt habt, bleibt es dann auch so und kommt dann stärker hervor. Nachdem wir die Spitze nach unten gehäkelt haben, folgen wieder 3 Gruppen mit jeweils 3 Stäbchen in die nächsten 3 Lücken. Nun kommt die Spitze nach oben. Wir häkeln um die Kette herum 3 Stäbchen. Zwei Luftmaschen und 3 Stäbchen. Und haben dann die Spitze nach oben fertig. Es folgen wieder 3 normale Gruppen aus 3 Stäbchen in die nächsten 3 Lücken. Und nachdem wir dann diese 3 wieder fertig gehäkelt haben, schauen wir, wo sind die 4 Luftmaschen für die Spitze nach unten. Die sind hier. Also sind wir auch richtig, denn wir müssen jetzt eine Dreiergruppe hier rein häkeln, eine hier, um die Spitze nach unten zu bekommen. Also in die nächste Lücke 3 Stäbchen. Die Lücke mit den 4 Luftmaschen lassen wir aus und gehen direkt in die danach und häkeln 3 Stäbchen schön eng an die zuletzt gehäkelten. Es folgen wieder 3 normale Gruppen in die nächsten 3 Lücken aus 3 Stäbchen. Und dann bin ich auch schon am Ende der Reihe angekommen. Nun müssen wir die Spitze nach oben häkeln, damit die Kante schön nach unten zeigt. Und häkeln um die Kette herum 3 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 3 Stäbchen. Und damit wir Anfang und Ende gleich haben, gehen wir nun in die dritte Steigeluftmasche von unten angezählt mit 2 Umschlägen hinein. 1, 2, 3. Stechen also in die dritte Masche von unten angezählt ein und häkeln durch 2 Schlaufen, durch 2 Schlaufen und durch 2 Schlaufen. Denn wir hatten am Anfang ja auch mit 4 Luftmaschen angefangen. Mit der ersten haben wir den Farbverlauf oder Farbwechsel zusammengehäkelt, haben 3 zusätzliche, dann unser Muster angefangen. Jetzt sieht man auch schon, bilden sich schön die Spitzen aus und beenden dann mit einem Doppelstäbchen. Oh, das war Reihe 2. Kommen wir zur Reihe 3. Hier mache ich mir wieder meinen Farbwechsel. Ziehe die neue Farbe durch die alte Farbe zu, lasse mir so ein bisschen über, nehme zuallererst alle Fäden, häkel die erste Luftmasche gemeinsam ab, dann kann ich mich von der alten Farbe trennen und häkel mit der neuen Farbe nochmal zusätzlich 3 Luftmaschen hinzu, damit wir insgesamt 4 Luftmaschen für den Anfang haben, wie für ein Doppelstäbchen.
Und dann geht es wieder los. Einen Umschlag und in die erste Gruppe um die Kette herum 3 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 3 Stäbchen. Danach brauchen wir wieder 3 normale Gruppen in die nächsten 3 Lücken aus 3 Stäbchen. Dann kommt die Spitze nach unten. Auch hier wieder ist es ganz normal, dass ihr, wo die Spitze ist, die Lücke auslasst und hier nun die Gruppen zusammenhäkelt. In die nächste Lücke 3 Stäbchen häkeln. Dann die Lücke mit den 4 Luftmaschen auslassen, also die große Lücke, und in die danach dann 3 Stäbchen häkeln und dabei darauf achten, dass ihr die Masche nicht zu groß zieht. Damit wir auch hier schön die Spitze beibehalten. Es folgen wieder 3 normale Gruppen in die nächsten 3 Lücken. Danach kommt die Spitze nach oben. Wir häkeln um die Kette herum 3 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 3 Stäbchen. Dann haben wir die Spitze nach oben fertig. Danach kommen wieder 3 normale Gruppen in die nächsten 3 Lücken aus 3 Stäbchen. Dann sind wir wieder bei der Spitze nach unten angekommen. Die mit den 4 Luftmaschen bleibt wieder unbehäkelt. Das heißt, wir sind richtig, indem wir in die nächste Lücke 3 Stäbchen häkeln. Die Lücke danach auslassen und in die danach 3 Stäbchen häkeln und dabei darauf achten, dass wir die Maschen schön eng aneinander häkeln, um die Spitze beizubehalten. Es folgen wieder 3 normale Grüppchen aus 3 Stäbchen in die nächsten 3 Lücken. Und danach kommt wieder die Spitze nach oben. Hier bin ich am Ende der Reihe angekommen. Häkel um die Kette herum 3 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 3 Stäbchen. Und damit Anfang und Ende gleich sind, stechen wir in der 4. Steigeluftmasche von unten angezählt ein, machen vorher 2 Umschläge und beenden die Reihe mit einem Doppelstäbchen, indem wir dreimal durch 2 Schlaufen das Ganze abhäkeln. So.
Und so sieht es dann schon mal aus. Und da ändert sich jetzt nichts. Anfang und Ende werden jetzt immer gleich gehäkelt. Wir beginnen wieder mit 4 Steigeluftmaschen, die Spitze nach oben. Immer darauf achten, dass 3 normale Grüppchen dazwischen liegen. Hier die große Lücke, orientieren kann man sich unten an den 4 Luftmaschen, wird ausgelassen. Es wird immer in die Lücke davor und danach gehäkelt, um die Spitze nach unten zu bilden. Dann wieder 3 normale Gruppen dazwischen. Die Spitze nach oben wird aus 3 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 3 Stäbchen immer um die Kette der Spitze gehäkelt. Ein Muster, was sehr leicht zu merken ist, finde ich. Man muss sich halt nur einmal Anfang und Ende merken. Und am schwierigsten, finde ich persönlich, ist es am Anfang halt, die Spitze nach unten nicht zu übersehen und zu häkeln. Die Spitze nach oben empfinde ich als sehr leicht. Und die ungefähre Größe ausrechnen ist halt die 29 Maschen anschlagen, in einem Winkel legen. Wie ihr seht, bildet sich auch ungefähr die Größe der Spitze dann in einem Winkel. Wie gesagt, ungefähr, das können wir ja halt nicht steuern. Wolle dehnt sich nun mal sehr stark. Und dementsprechend könnt ihr dann euer Projekt ausrechnen. Ich werde euch im Anschluss jetzt noch mitnehmen, wie mein Projekt ein Stück wächst, um zu zeigen, wie dann der Rand gerade aussieht und auch generell dieses Muster aussehen kann. Und dann wünsche ich euch viel Spaß mit diesem Muster, viel Spaß beim Nachwerkeln. Lasst die Nadeln glühen und ich hoffe, wir hören uns zum nächsten Mal. Bis dahin, ciao, ciao.